Zu Wort gemeldet hat sich der Abgeordnete Rossmann. Ich darf ihm das Wort erteilen. 10 Minuten stehen Ihnen zur Verfügung. Der Clubobmann der Liste jetzt. Danke, Herr Präsident, Herr Kanzler, Herr Vizekanzler, Frau Staatssekretärin, Hohes Haus. Ja, die Inszenierung der Politik der Regierung ist gut. Aber die Inszenierung verdeckt freilich die Inhalte. Und es ist daher Zeit, einen kritischen Blick auf die Inhalte zu werfen und abzulenken von der Selbstverliebtheit der Eigendarstellung. 5 Befunde kennzeichnen die Politik des letzten Jahres. Befund 1. Brutale Entmachtungen von Arbeitnehmern und ihren Vertretungen, Umfärbung der Republik, Parteibuchwirtschaft, Postenschacher. Lassen Sie mich das an einigen Beispielen festmachen. Die Kassenreform. Im Rahmen der Kassenreform ist es zu einer brutalen Umfärbung des Verwaltungsrates gekommen durch Aushebelung und Entmachtung der Selbstverwaltung. De facto übernehmen die Arbeitgeber in einer Selbstverwaltung die Macht. Das, meine sehr geehrten Damen und Herren von der FPÖ und ÖVP, hat es nicht einmal in der Zeit des Austrofaschismus gegeben. Zweiter Punkt. Dort war das Verhältnis zwischen Arbeitnehmern und Arbeitgebern 2:1, jetzt 1:1. Nehmen Sie das bitte zur Kenntnis. Zweiter Punkt. Arbeitszeitgesetz, 12-Stunden-Tag, 60-Stunden-Woche. Vorbei an den Betriebsräten. AUVA, Entmachtung der Arbeitnehmervertretungen. ÖBB-Aufsichtsrat, brutale Umfärbungen durch Infrastrukturminister Hofer nach dem Motto Rot raus, Blau und Türkis rein. Bei der Österreichischen Nationalbank Postenschacher der Sonderklasse nach dem Motto Rot raus, Türkis und Blau rein. Und wir erinnern uns an das SMS von Vizekanzler Strache, der sich Sorge machte, dass er im Postenschacher bei den Posten in der Österreichischen Nationalbank benachteiligt werden könnte. Was für eine Schande für dieses Land. Die Generalsekretäre in den Ressorts werden mit Sondervollmachten ausgestattet, zunächst sogar ohne Ausschreibung. Heute behandeln wir die Neukonstruktion der österreichischen Staatsholding. Wer soll dort installiert werden? Generalsekretär Thomas Schmidt aus dem Finanzministerium. Die Liste ließe sich fortsetzen. Und was zeigt der Untersuchungsausschuss vom BVD? Da zeigte es sich, dass es um die Übernahme der Macht durch die FPÖ geht, begleitet von Parteibuchwirtschaft und Säuberungen. Das, meine Damen und Herren von der ÖVP und FPÖ, nennen Sie Regieren neu. Ich finde, das ist ein Skandal. Befund 2. Diese Regierung arbeitet systematisch an einer Zweidrittelgesellschaft. Es geht ihr nicht um Gerechtigkeit, nicht um die neue Gerechtigkeit. Es geht ihr nicht um die Teilhabe aller am Reichtum dieses Landes. Das untere Einkommensdrittel verliert weiter, fällt immer weiter zurück. Es wird schamlos von unten nach oben umverteilt. Das gilt auch für ein Herzstück ihrer Maßnahme, den Familienbonus, der das untere Einkommensdrittel benachteiligt und umverteilt zugunsten des mittleren und oberen Einkommensdrittels. Ja, wie erklären Sie sich, dass Kinder von Großteilen des unteren Einkommensdrittels lediglich einen Kindermehrbetrag von bis zu 250 € bekommen, während das obere und mittlere Einkommensdrittel einen Familienbonus bis 1.500 € bekommt? Ist ein Kind des unteren Einkommensdrittels nur ein Sechstel dessen wert, was ein Kind des mittleren und oberen Einkommensdrittels wert ist? Es geht aber weiter. Arbeitslosenversicherungsbeiträge. Nein, Herr Kanzler, das untere Einkommensdrittel wird dadurch weitgehend nicht entlastet. Das, was Sie immer behaupten, ist schlicht falsch. Denn Menschen bis zu einem Bruttoeinkommen von 1.380 € zahlten schon bisher keine Arbeitslosenversicherungsbeiträge. Es geht weiter. Die Indexierung der Familienbeihilfe für Kinder im Ausland.
Nebenbei bemerkt gefährdet das auch die Aufrechterhaltung der 24-Stunden-Pflege. Werfen wir einen Blick auf die Budgets 18 und 19. Das Generalziel ist das Nulldefizit, kein gesellschaftspolitisch wichtiges Ziel. Das gesellschaftspolitisch relevante Ziel wäre nicht Nulldefizit, sondern Nullarmut. Aber bei den unteren Einkommen kürzen Sie in der Integration, bei den Pflichtschulen. Sie streichen die Aktion 20.000 und Sie kürzen die Mittel für die Arbeitsmarktförderung. Es geht aber weiter mit der Mindestsicherung neu, die Sie kürzlich präsentiert haben. Auch hier kommt es zu Kürzungen für Asylberechtigte, wenn sie nicht ausreichend Deutsch sprechen können. Gleichzeitig kürzen Sie aber die Mittel für diese Programme. Erklären Sie uns und den Zusehern einmal, wie jemand von 563 € im Monat leben soll. Ja, für die Frau Ministerin Hartinger reichen ja überhaupt 150 € zum Leben. Also das ist ja schon wirklich ein Skandal. Und im Rahmen der Mindestsicherung kommt es auch zu Kürzungen für Kinder. Und das, meine Damen und Herren, sind Frontalangriffe auf Arme, auf Arbeitslose und auf Migranten unter dem Vorwand, die Zuwanderung ins Sozialsystem zu stoppen. Und jetzt frage ich Sie, meine Damen und Herren von der ÖVP und der SPÖ, was haben denn die Armen verbrochen, dass sie so schäbig von Ihnen behandelt werden? Und ich gebe Ihnen die Antwort. Sie betreiben eine Sündenbockpolitik, die nicht darauf aus ist, Lösungen zu machen, sondern die von den Problemen lebt. Und problematisiert werden regelmäßig Migranten und Flüchtlinge. Arme werden gegen andere Arme ausgespielt, Inländer gegen Ausländer. Ja, und Herr Gudenus, was hat denn die Sozialministerin bei der Präsentation der Mindestsicherung neu gesagt? Österreicher zuerst, das war ihre Devise. Schämen Sie sich dafür, meine Damen und Herren von der FPÖ. Hass und Feindbilder innerhalb der Gesellschaft, das ist der Motor dieser Koalition. Und dass Sie, meine Damen und Herren von der FPÖ, den kleinen Mann prellen, permanent, das ist Ihnen scheinbar egal. Aber es stehen weitere Frontalangriffe gegen das untere Einkommensdrittel bevor. Die Notstandshilfe soll in das Arbeitslosengeld integriert werden, und wer aus dem Arbeitslosengeld rausfällt, kommt direkt in die Mindestsicherung mit Vermögensanrechnung. Diese Vermögensanrechnung hat, Herr Kollege Rosenkranz, die Wirkung einer Vermögensteuer für die Mittelschicht. Und angesichts der Tatsache, dass die wirklich Reichen in diesem Lande, die Milliardäre, weder eine Vermögensteuer zahlen noch eine Erbschaftssteuer, ist das in der Tat ein Skandal. Ja, soziale Kälte hat in dieses Land Einzug gehalten. Eine Schande für ein reiches Land wie Österreich. Der dritte Befund. Klientelen und Großspender werden schamlos bedient. Einige Beispiele. 12-Stunden-Tag. Die Autoindustrie, die Hotellerie wird bedient. Senkung der Mehrwertsteuersenkung. Die Grunderwerbsteuer für Investoren wird abgeschafft, wenn Grundstücke über Holdingkonstruktionen verkauft werden. Und die geplante Köstsenkung von 25 auf 20% ist ein Geschenk an die Großindustrie und ein Milliardengeschenk für die Großindustrie und ein Millionengeschenk für den Großspender Stefan Pierer von der KTM. Und wo gibt es Totalversagen? Totalversagen gibt es bei der Bekämpfung der Armut. Totalversagen gibt es aber auch im Klimaschutz. Die österreichische Präsidentschaft wurde gestern in Katowice geadelt für ihr Verhalten und ihre Verhandlungen im Zusammenhang mit der Emissionsreduktion von PKWs und der Förderung der Kohle und deren Verlängerung bis 2035. Fossil des Tages. Und das kennzeichnet die Klimaschutzpolitik dieser Regierung. Befund 5. Diese Regierung hat den Rechtspopulismus und den Rechtsextremismus in Europa salonfähig gemacht. Auf die politischen Diskriminierungen habe ich bereits hingewiesen. Das Überwachungspaket, die Ablehnung des Migrationspaktes, die BVD-Affäre, die Angriffe auf die Pressefreiheit aus dem Innenministerium, die Achse der Willigen, die der Herr Kanzler in Berlin anlässlich einer Pressekonferenz mit Horst Seehofer heraufbeschworen hat, die gute Freundschaft
zu suspekten Figuren in Europa wie Orban, wie Salvini, wie Kaczynski. Das sollte Ihnen zu denken gegeben, und das ist ein Beleg dafür. Aber lassen wir ausländische Medien sprechen. Das Handelsblatt stellte kürzlich fest, Österreich ist nach rechts gedriftet. Ja, ich stimme zu. Vielen Dank. Der Clubobmann der Liste Jetzt beklagt soziale Kälte. Die Reichen würden noch reicher und Arme und Ausländer wären nach dieser Regierungspolitik benachteiligt.